Links ab, direkt hinter dir. Kollidiert mit Ricardo Padrís. Padrís. Hat seinen Frontspoiler verloren. Padrís. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Arnoux. Ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Tsunoda. Ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Arnoux. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. René Arnoux. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Reuben. Ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Tsunoda. Ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Tsunoda. Ist jetzt Fünfter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Fittipaldi. Fährt an die Box. Emerson Fittipaldi. Fährt jetzt wieder Laut der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ryubin. Ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Lando. Ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist jetzt Dritter. Checker. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ryubin. Ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Checker. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ryubin. Ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Checker. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Reuse it. Ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Checker. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Regazzoni hat seinen Frontspoiler verloren. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Abalos Audio Racing steht an der Box bereit. Martini Racing Lotus steht an der Box bereit. Clay Regazzoni fährt in die Boxengasse. Prima Games hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Jochen Mass hat seinen Frontspoiler verloren. Hector Rebaque ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Scheckter ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Reuse it. Ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Checker. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Vierter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Regazzoni. Hat seinen Frontspoiler verloren. Outlaw Fire Racing. Steht an der Box bereit. Scheckter. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ryutin. Ist jetzt Vierter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Tambay. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Scheckter. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ryutin. Ist jetzt Vierter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Scheckter. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ryutin. Ist jetzt Vierter, etwa 40 Sekunden hinter dir. in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Scheckter. Ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Vierter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Clay Regazzoni. Kollidiert mit Carlos Reutemann. Alborath Saudi Racing. Steht an der Box bereit. Regazzoni. Fährt an die Box. Scheckter. Ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ist jetzt Vierter, etwa 1 Minute hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Carlos Reutemann. Wurde angerempelt von Tsunoda. Sehr gut, jetzt bist du Zweiter. Villeneuve. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Scheckter. Ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Scheckter. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Reutemann. Hat seinen Frontspoiler verloren. Martini Racing Lotus. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Alborath Saudi Racing. Steht an der Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Emerson Fittipaldi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Still move. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Reusing. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Still move. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Reusing. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Still move. Ist jetzt Erster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Reusing. Ist jetzt Dritter, mehr als eine Runde hinter dir. Tsunoda. Beendet das Rennen auf dem fünften Platz. Un ruggito che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.